Aimcom präsentiert das Hörbuch Die märchenhaften Geschichten rund um Merlin und seine 7 Weggefährten. Es war einmal eine Zeit, in der Lagerfeuer heller leuchteten als Monitore und Geschichten mehr waren als eine Ansammlung von Emojis. Zauberer, Magier und Helden vollbrachten ruhmreiche Taten, von denen man heute noch spricht, nein, besser gesagt, sprach. Denn die Märchen verblassten, die Helden litten an Burnout, die Zauberer zauderten und die Magier pochten auf eine ausgewogene Work-Life-Balance. Doch in einer kleinen Hütte, versteckt im tiefen Wald von Neuhausen, regte sich der Wille, dieser scheinbar ausweglosen Lage ein Ende zu setzen. Hier begann eine neue Geschichte, voller Abenteuer, Wundertaten und der Erkenntnis, dass ein kleines, eingeschworenes Team jeden Tag aufs Neue die Menschen mit zauberhaften Ideen und magischen Momenten begeistern kann. Der Bewohner dieser Hütte war niemand Geringeres als der weise Merlin, bereit, mit List und Magie die perfekte Truppe zusammenzustellen. Doch hört selbst. Merlin, der größte Zauberer aller Zeiten, hatte schon bessere Tage gesehen. Früher haben die Menschen mich um Rat gefragt und ich habe Königreiche gerettet, murmelte er und wischte zornig seine alten Zauberutensilien vom Tisch. Denn in einer Welt voller Bildschirme und Maschinengeflimmer schienen seine Dienste nicht mehr gefragt zu sein. Da überkam ihn eine Erkenntnis: Nur ich allein als Zauberer habe schlicht keine Zukunft. Und von nun an war Merlin auf der Suche nach patenten Weggefährten. Mit seiner unerschöpflichen Weisheit, seinem Wissen und einer Prise Magie wurde Merlin zum Mentor der besonderen Art. Aus einer Gruppe abgehalfterter, lang- und strumpfsockiger, holzköpfiger, glück- und aufgabenloser Märchenfiguren formte er das perfekte Dream Team. Eine Mannschaft, die mehr als ein Stück Magie und Zauber in die kalte digitale Welt zurückbrachte. Das tapfere Schneiderlein stellte ernüchtert fest: Es reicht. Diese alberne 7 auf einen Streich-Story hätte ich mir echt sparen können. Einen Riesen habe ich getäuscht, ein Einhorn besiegt, ein Wildschwein gefangen. Und was kommt als nächstes? Noch mehr Viecher, die ich bezwingen soll? In diesem Moment lief ihm Merlin über den Weg, der ihn mit einem wissenden Blick musterte. »Schneiderlein«, begann Merlin, »ich spüre Großes in dir. Lass uns gemeinsam eine Truppe aufstellen. Mit deinem scharfen Verstand und deiner Entschlossenheit finden wir sicher weitere Weggefährten für eine Zukunft, jenseits der eingestaubten Märchenwelten.« Das tapfere Schneiderlein zögerte nur kurz, denn die Idee gefiel ihm sofort. Mit frischem Mut und einem Hauch Abenteuerlust machte er sich mit Merlin auf den Weg, um weitere Mitstreiter für ihre erlauchte Runde zu gewinnen. Schneewittchen grübelte unzufrieden. »Es scheint, als wären meine Zeiten als Märchenprinzessin endgültig vorbei. Einfach keine Prinzen mehr weit und breit.« Frustriert biss sie in einen Apfel, denn die Prinzen waren ja nun Homeboys und beschäftigten sich lieber mit virtuellen Kontakten, anstatt auszureiten und Prinzessinnen zu erobern. Doch dann tauchten Merlin und das tapfere Schneiderlein bei ihr auf, beide auf der Suche nach Talenten für ihre besondere Mission. Merlin sagte: »Vergeude nicht deine Zeit. Wie wäre es mit einer Karriere im Printdesign? Du hast ein Auge für die perfekte Komposition und deine Liebe zur Schönheit verleiht allem einen wundervollen Ausdruck.« Achtlos ließ Schneewittchen den Apfel fallen und war sofort Feuer und Flamme. Und von da an war sie Teil der Runde und gestaltet auch heute noch zauberhaft schöne und ideenreiche Layouts, die Herzen höher schlagen lassen. Ginny, der Flaschengeist, jammerte kaum hörbar: »Hallo da draußen, holt mich jemand mal aus dieser verrosteten und unbequemen Lampe raus. Einfach etwas reiben. Und ich erfülle in Zukunft nicht nur 3, sondern gleich alle Wünsche. Versprochen.« Merlin rieb sofort an der Lampe, und mit einem gewaltigen Rauchstoß erschien der Genie und reckte sich. »Endlich, danke, was kann?« begann der Genie, doch Merlin unterbrach ihn. »Ich habe eine neue Aufgabe für dich. Mit deinem Talent, sich jeder Anforderung blitzschnell anzupassen,
und deinem Gespür für Wünsche bist du der perfekte Projektleiter. Ginny blinzelte überrascht und ein verzücktes Lächeln breitete sich auf seinem Gesicht aus. Und noch heute leitet er Projekte, löst Probleme in Rauch auf und erfüllt jeden noch so ausgefallenen Wunsch. Ob verrückter Zeitplan oder Last-Minute-Änderungen, der Ginny sorgt dafür, dass alles wie von Zauberhand läuft. Pippi Langstrumpf, dem stärksten Mädchen der Welt, war grenzenlos langweilig. Nichts ist mehr los hier. Herr Nilsson schläft Tag ein, Tag aus. Der Cumulus-Kleber ist eingetrocknet und die Villa Kunterbunt kann ich umtaufen in Villa Trostlos. Ich brauche unbedingt neue Abenteuer. Und zwar pronto, meckerte sie. Merlin bekam schnell Wind von ihrer Langeweile und machte sich auf den Weg zu ihr. »Pippi«, begann er, »du bist ein echtes Original. Schließ dich uns an und werde unsere Social-Media-Expertin. Stell dir vor, du könntest Millionen Menschen mit deinen fantastischen Ideen beglücken und zu Followern machen.« Pippi leuchteten die Augen. »Mega! Das klingt ja nach einem schier grenzenlosen Abenteuer.« Und seitdem bereichert sie die sozialen Netzwerke mit ihren ausgefeilten Ideen und Konzepten. Frei nach ihrer neuen Devise: »Ich mach die Welt, wie sie euch gefällt.« Robin Hood seufzte enttäuscht. »Niemand interessiert sich mehr für meinen Kampf für Gerechtigkeit. Ich kann mir einen neuen Job suchen«, und zupfte gedankenverloren an seiner ausgeblichenen Strumpfhose. Seine besten Tage als edler Bandit schienen nun wirklich gezählt. Denn die Menschen waren längst in andere Welten versunken und scrollten lieber gedankenlos durch soziale Kanäle, als sich um Gerechtigkeit oder Märchengeschichten zu scheren. Merlin erkannte sofort das Potenzial und machte einen vielversprechenden Vorschlag. »Robin, schließe dich uns als Art Direktor an. Dein Auge für Details und deine untrügerische Zielgenauigkeit passen perfekt.« Robin überlegte pfeilschnell und stimmte dann begeistert zu. »Fein«, sagte er, »Design statt Diebstahl passt eh.« Seitdem sorgt er dafür, dass jedes Layout punktgenau ins Schwarze trifft. Kaum gelandet, kratzte sich der kleine Prinz am Kopf und stöhnte. »Asteroid B612. Ist das Navi wieder kaputt oder was? Jetzt bin ich schon wieder auf diesem öden Brocken gelandet.« Neben ihm verdrehte auch der Fuchs genervt die Augen und legte sich seufzend auf den staubigen Boden. Merlin, der gerade per Anhalter durch die Galaxis unterwegs war, rief: »Kleiner Prinz, du hast eine große Zukunft vor dir. Komm zu uns als Entwickler an Bord. Wir brauchen jemanden, der viel gesehen hat und trotzdem das Wesentliche immer im Blick hat.« Der kleine Prinz blickte zu seinem Fuchs, der aufgeregt mit dem Schwanz wedelte und ihn ermutigend anstupste. »Liebend gern«, sagte der Prinz voller Freude. »Ich bin des Reisens und auch sämtlicher Software-Bugs im Navi leid. Ich bin dabei.« Und so wurde er Teil der Mannschaft und bringt seitdem sein Wissen und vor allem Code-Qualität in jedes Projekt ein. Pinocchio erwachte aus einem unruhigen Schlaf und rief panisch: »Hilfe, ein Albtraum! Ich habe von Holzwürmern und Holzfraß geträumt. Das Ende naht!« Nachdem er sich etwas beruhigt hatte, kam er zu der Erkenntnis: also das tatenlose Abhängen und das viele Schlafen hat einfach keine Zukunft. Ich muss mich umorientieren, und zwar jetzt. Merlin wusste um Pinocchios Fähigkeiten und lächelte wissend. »Glaub mir, selbst für einen Holzkopf wie dich gibt's immer was zu tun. So vielseitig wie du bist. Schließ dich uns an.« Pinocchio war glücklich über das Angebot, nickte eifrig und machte sich sofort an die ihm gegebenen Aufgaben. Und noch heute entwirft er, dem Trend immer eine Nasenlänge voraus, kreative Layouts und Nutzeroberflächen und führt User stets vom Holzweg zurück auf den richtigen Pfad. So kam es, dass Merlin und das tapfere Schneiderlein eine wahrhaft außergewöhnliche, kreative und vielseitige Truppe zusammengestellt hatten. Ein echtes Dream-Team, das mit Magie, Zauber und einer ordentlichen Portion Können jeden Tag aufs Neue kleine
und große Wunder vollbringt. Und jeden Abend, wenn die Sterne über dem Schloss im tiefen Wald funkeln, versammeln sie sich alle im Schlosshof rund um ein großes Lagerfeuer. Pinocchio meist mit etwas Sicherheitsabstand, und feiern ihre erschaffenen Wunderwerke und schmieden eifrig Pläne für ihre nächsten großen Taten. Denn eines ist sicher: ob Prinzen oder Geister, Schneewittchen oder Schneiderlein, gemeinsam sind sie bereit, der Welt, den Menschen und dem König Kunde immer wieder ein bisschen Magie zurückzugeben und sie mit ihren Wundertaten zu verzaubern.